Frischer Ingwer, 8cl Kornbrand, Klammer auf, Siehe Info, Links, Klammer zu, 2cl Rote-Bete-Saft, 6cl Apfelsaft, 2cl Zitronensaft, 2ti Honig, Eiswürfel, 1. Ingwer, schälen und in dünne Scheiben schneiden. Ingwer mit Kornbrand in ein Schraubglas geben und über Nacht ziehen lassen. Zweitens Ingwer, Korn, Rote-Bete-Saft, Apfelsaft, Zitronensaft und Honig mit Eiswürfeln in einen Shaker geben und ca. 10 Sekunden kräftig schäken, bis sich der Honig komplett gelöst hat. 2 Tumbler-Gläser mit Eiswürfeln füllen. Cocktail durch ein Sieb in die Gläser gießen, nach Belieben mit Ingwer-Scheiben garnieren und servieren. Zubereitungszeit 5 Minuten plus Zitzeit über Nacht.